Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Hallihallo, ihr lieben Zuschauer da draußen und herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem YouTube-Kanal zum Thema 5M-Server erstellen, Kube Core. In diesem Video will ich euch heute mal zeigen, wie ihr die aktuelle Gamebuild installiert, beziehungsweise die aktuelle Spielversion, und das zeige ich euch heute in diesem kleinen Video. Und zwar möchte ich mich erstmal bedanken bei den ganzen Abonnenten und auch bei den ganzen Followern auf Twitch. Ich kann leider nicht so oft auf Twitch live gehen, da ich arbeiten gehe, und arbeiten geht vor und Privatsphäre natürlich auch, beziehungsweise Privatleben. Und deswegen geht das leider nicht so oft, beziehungsweise kann ich auch abends nicht wirklich live gehen, weil ich nächsten Tag früh um 5 aufstehen muss, und wenn ich da bis um 11 oder so vorm Computer sitze, komme ich nicht mehr zur Ruhe, und beziehungsweise komme ich schlecht zur Ruhe wieder und bin dann halt den nächsten Tag total platt. Ja, früher ging das mal noch, aber man wird auch leider älter. So, also, wie gesagt, danke für die ganzen Abonnenten. Sehr, sehr gut. Bis jetzt kann ich nicht klagen. Also, ich würde mir noch ein bisschen mehr Feedback von euch wünschen. Aber ansonsten alles tippitoppi. Wir haben jetzt auch, wie gesagt, fast die 500 Leute in der Community voll, also in der Discord-Community, finde ich auch sehr, sehr mega. Gut, wollen wir nicht lang schnacken, ich zeige euch mal, wie ihr eure Gamebuild umstellt, beziehungsweise eure Spielversion. So, die letzte Spielversion, also wir öffnen erstmal, also ihr habt ja einen Server, wir öffnen erstmal, also ich öffne das mit WinSCP, wir öffnen erstmal euren Server, eure Daten. So, dann geht ihr auf Server CFG. Die öffnet ihr einmal mit Notepad++ oder was auch immer ihr benutzen solltet. Ja. Dann scrollen wir hier bis zur Zeile 26. Könnte bei euch natürlich auch eine andere Zeile sein. Auf jeden Fall brauchen wir hier das mit SV Enforce Gamebuild. Und dahinter die Zahl. So, wir haben ja jetzt eine neue veröffentlichte Gamebuild. Und viele wundern sich vielleicht, okay, ich habe vielleicht noch komplett die alte. Ich habe nicht mal hier die 2802. Dann solltet ihr das vielleicht mal umstellen. So, also was ihr tun müsst ist, ihr ändert einfach diesen Wert hier. Ja? Also hier diese 2802 ist jetzt die alte Gamebuild bzw. Spielversion. Und die neue ist jetzt 2944. Ja? Dann speichert ihr das hier oben ab. Und dann startet ihr euren Server neu, ja, über euren Anbieter, weiß nicht wo ihr seid, aber darüber startet ihr einfach euren Server neu und dann habt ihr wird ein bisschen was gedownloadet, ja, dann habt ihr neue Fahrzeuge und. Ich kann euch separat, wenn ihr möchtet, mal noch ein Video machen, könnt ihr gerne unter die Kommentare schreiben, also unter das Video in die Kommentare schreiben. Dann mache ich euch mal noch ein separates Video dazu, was denn jetzt so neu ist in der neuen Gamebuild bzw. Spielversion, was Neues hinzukam und was für euch dann auch auf eurem Server neu dazukommt, kann ich euch gerne dann nochmal ein Video machen und euch zeigen, was jetzt im Endeffekt noch dazu kam zu dieser neuen Gamebuild bzw. Spielversion von GTA 5. Ja.
Ansonsten war es das eigentlich schon für dieses kleine kurze Video. Wenn euch dieser Content auf meinem Kanal gefällt zu Kubeko oder allgemein zu GTA 5 und GTA 5 Roleplay Server erstellen, könnt ihr mir gerne ein Abo dalassen. Noch eine kleine Info: Wir haben nicht mehr viel bis zur Partnerschaft. Also es fehlen, glaube ich, noch 300 Wiedergabestunden bei mir auf YouTube und dann kann ich die Partnerschaft anfragen bei YouTube. Heißt im Endeffekt für euch, es geht bald los mit einem Surferpack. Ich werde euch ein Surferpack zusammenstellen und werde euch das dann zur Verfügung stellen. Wie und was das, wie und wann das sein wird, wie gesagt, erst wenn die Partnerschaft erreicht ist. Und falls die mich bei der Partnerschaft ablehnen sollten, müssen wir einen anderen Weg suchen. Ja. Surferpack wird auf jeden Fall kommen. Und ich werde mich dann auch die Tage hinsetzen und schon mal eine Version zusammenstellen für euch. Weil ich habe mitbekommen, dass viele, viele, viele Leute, die zu mir kommen oder zu uns in den Discord, dass viele so viele Fehler drin haben, wo ich mir denke, okay, und jeder hat eine andere Version oder hat andere Versionen. Deswegen mache ich jetzt für euch ein Surferpack in der nächsten Zeit und dann hat jeder eine einheitliche Version, dann kann ich euch auch besser helfen oder wir können euch besser helfen, in dem Falle Fehler zu finden und diese zu korrigieren. Und wir können auch zusammen dann an dieser Surferpack-Version arbeiten. Ihr könnt mir mitteilen, was nicht funktioniert in Bibabo. Aber ihr müsst dann wirklich nur das Surferpack von mir haben und keine weiteren Dateien, weil alles, was ihr zusätzlich hinzufügt, kann halt auch Fehler machen, beziehungsweise Fehler verursachen, die bei mir auf meinem Surferpack oder auf meiner Surferpack-Version oder auf meinem Surfer mit meinen Daten gar nicht da sind. Ja. Gut. Nochmal kurz zusammenfassend hier einfach ZSV, Enforce Game Build und dann die 2944 eintragen und somit habt ihr die neueste Game Build Version oder beziehungsweise Spieleversion von GTA 5 auch auf eurem Roleplay Server dann zur Verfügung. Ja. Nicht erschrecken, wird ein bisschen was gedownloadet, also die neuen Inhalte werden dann auf jeden Fall gedownloadet, wenn ihr den Server neu gestartet habt und da drauf joint. Ja. Wie gesagt, wenn ihr das eingetragen habt, abspeichern in der Server CFG und dann Server neu starten über euren Hoster, nicht über TX-Admin oder sowas, über den Hoster neu starten und dann lippt das, dann läuft das und dann habt ihr die neue Gamebuild-Version auch drauf. Gut, bis hierhin. Ich bedanke mich erstmal wieder fürs Zuschauen. Wenn euch der Content gefallen hat, oder beziehungsweise wenn euch der Content gefällt, den ich hier mache, Abo dalassen, kostet euch keinen Cent. Und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, euer Sachsen-Gamer87. Haut rein, habt einen schönen Tag, genießt die Sonne. Tschaußen.